Hallo, So, hallo, grüß Sie. Hallo. Hallo. Ja, Danke. setzen Sie hin bitte. Ja. So. Herr Kelly, mein Problem heute ist, dass ich sehr schnarche. Ja. Ja, also es ist ein Riesenproblem und ja, meine Frau sagt, ich schnarche sehr laut, ich selber weiß es nicht und deswegen möchte ich schauen, dass wir da vielleicht irgendwo was machen können, damit wir wieder zusammen in ein Bett schlafen können. Ja. Ja. Das wäre auf alle Fälle wichtig für Sie, Ja. für die Familie. Ja. Das ist ein ganz wichtiges Thema, die Schnarchen, weil durch die Schnarchen Körper die Sauerstoffversorgung wird schlecht und für Herz die Sauerstoffversorgung ist ganz wichtig, auch für das Gehirn. Und deswegen eine ruhige Schlafen und erholsam Schlafen ist ganz wichtig. Schnarchen oder Apnoe. Ja, Apnoe heißt, dass die Leute quasi in der Nacht von 1 Minute bis 3 Minuten nicht schlafen können. Ja. Und nicht atmen, nicht atmen können. Nicht atmen können, ja. Das sagt meine Frau auch, dass sie ab und zu wie Aussetzer haben. Ja, genau, wie Aussetzer haben. Wir haben ein neues Produkt. Dieses Produkt hilft, dass Patient gut schlafen und ohne Schnarchen. Ja. Die Produkttheorie ist ganz differenziert mit herkömmlichen Produkten auf dem Markt. Ja. Auf dem Markt gibt es normalerweise 3 Richtungen. Eine Richtung ist Antischnarchemittel, dass die Obergaumen und Untergaumen auseinanderkommt. Ja. Zweite Theorie ist, dass die Kiefer, Unterkiefer zu nach hinten geht. Deswegen die Antischnarcheprodukt versucht, die Kiefer nach vorne zu schieben. Dritte Produktsystem von dem Markt ist, dass die Naseflügel öffnen sich, mehr Sauerstoff bekommt. Ja. Unsere neue Theorie ist, dass die Schnarche hat mit Zungenposition zu tun. Ja. Sobald die Zunge in eine richtige anatomische Position rankommt, dann kann Menschen nicht schnarchen. Ja. Zeige Ihnen das Produkt gleich. So schaut unsere Produkte aus. Das ist eine schienenartige Für die Gebiss, Zähne zum für die Zähne. Ja. Und diese kugelartige Partie soll unten die Zunge liegen. Es gibt 2 Flächen. Die niedrige Fläche liegt direkt unter der Zunge. Und das sind also hier Löcher, eben Luftlöcher, damit wir da noch auch durchatmen für die können. Sauerstoff durchatmen können. Ja. Und damit Sauerstoffversorgung für Gehirn, für das Herz zur Optimalrichtung angerichtet ist. Genau. Damit man wieder richtig atmen kann. Genau. Ja. Wir können Ihnen das anbieten und dann probieren Sie mal, wie Sie nachts schlafen. Ja. Okay, gut. Ja. Machen wir es so. Okay. Gut, danke erstmal. Ja. Ja, und Dann probieren wir das jetzt mal aus. Genau, probieren wir aus. Ja, genau. Okay. Dann sagen wir uns Berichte. Wunderbar, gut, danke erstmal. Okay, Schnitt. bitteschön. Ja, wunderbar. Jetzt gehen wir runter zu einem Zimmer. Ja. Das ist unser Testzimmer und ja, ein bisschen wie Schlaflabor eingerichtet. Wenn es dunkel ist, wir können mit einer Kamera beobachten, wie sie schlafen. Insofern ja, kann man ganz gut beurteilen, wie die Nacht bei Ihnen ist. Genau. Ich hoffe, da haben Sie heute Nacht eine gute, erholsame Schlaf. Danke, ja, werden wir haben. Gut. Diese Geräte, die Anwendung ist auch einfach. Der hat 2 Oberflächen, eines flach, eines nach außen ausgewölbt. Ja. Die Flachteil liegt unten von der Zunge und dann die Zähne automatisch an diese Beißschienen drauf, Mund natürlich zumachen. Bei der Atmen soll man Mund und Nase zusammen atmen, damit genügend Sauerstoff. Und die Zunge wird dann da drüber gelegt? Zunge wird da drüber gelegt, ja, damit diese Hebelwirkung, wie gesagt, passiert ist. Ja. Dann Jetzt probieren können Sie mal probieren, genau. Ja.
ist genau die Position. Und beide atmen. Ja. Genau. Stört der Atmen bei Ihnen? Nee. Ja. Gut. Ja. Gut. Genau. Heute Nacht können Sie damit mal probieren. Ja. Super. Super. Dann probieren wir das mal aus. Alles klar. Genau. Vor diese Geräte, nach die Geräte, was haben Sie Gefühl gehabt? Ich muss selber sagen, also es hat natürlich 1-2 Tage gedauert, bis das Gefühl vom Mund dann soweit war, und durch das, dass ich mein eigenes Schnarchen ja nicht höre, hat aber meine Frau gesagt, es ist gut, ich schnarche so gut wie gar nicht mehr. Ja. Und ja, wir sind sehr zufrieden und wir können aber jetzt zusammen in ein Bett schlafen. Ja, wunderbar, gut zu hören. Mehr wollen wir nicht. Genau, Super. super. Ja, genau. Nee, sehr herzlichen Dank, es war wunderbar, also wirklich ganz eine tolle Sache. Ja, wunderbar. Okay. So ist das Problem geheilt. Ja, so muss es sein. Sehr gut. Okay, dann, was irgendwas ist, rufen Sie mich einfach an. Ja, versuchen Sie es dann. Ja. Vielen Dank nochmal. Okay, bitteschön.